السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد, درسنا باللغتين العربية والألمانية. Der Unterricht ist auf Arabisch und Deutsch. Barakallahu fikum. Wir machen weiter heute mit Koranwissenschaft. Und zwar, wir machen eine Wiederholung für Nuzul al-Quran, das heißt Koran-Offenbarung. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Anzal Allah subhanahu wa ta'ala al-Quran ala nabiyyina Muhammad. ليكون هداية للناس وليكون فرقانا بين الحق والباطل. وأنزل الله سبحانه وتعالى قبل القرآن كتبا سماوية, كتبا سماوية مثل التوراة والإنجيل والزبور. والقرآن أنزله الله سبحانه وتعالى ليكون مهيمنا خاتما وناسخا للكتب الأخرى, لأن الله سبحانه وتعالى يقول إن الدين عند الله الإسلام, وقول سبحانه وتعالى ولي يقبل الله سبحانه وتعالى عفوا لن يقبل من الإنسان بعد نبوة النبي صلى الله عليه وسلم, يعني بعد بعثة النبي صلى الله عليه وسلم لا يقبل إلا الإسلام وهو دين الله سبحانه وتعالى. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسر. لذلك جاء القرآن فيه ذكر من كان قبلنا ونبأنا وخبرنا, وفيه ذكر ما سيأتي فيما بعد, ولا يعلم ذلك إلا العالم. والقرآن بارك الله فيكم أعظم نعمة, وهو الرسالة العظمى, وهو معجزة النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الكتب السماوية الأخرى, الكتب الأخرى قبل القرآن نزلت دفعة واحدة, دفعة واحدة. أما القرآن فنزل منجما, يعني مفرقا. هذا المفرق نزل في 23 سنة وبعثة النبي صلى الله عليه وسلم, ولكن قبل ذلك نزل القرآن جملة, جملة. متى نزل القرآن جملة؟ بارك الله فيكم, جزاكم الله خيرا. أنزله الله سبحانه وتعالى في شهر رمضان, في ليلة مباركة, في ليلة القدر, في شهر رمضان. قال تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سورة البقرة الآية 184. وقال تعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر, سورة القدر بارك الله فيكم الآية الأولى. وقال تعالى إنا أنزلناه في ليلة مباركة, سورة الدخان, سورة الدخان الآية الثالثة. إذن في عندنا ليلة مباركة في شهر رمضان وفي ليلة القدر, ولا تعارض بين هذه الآيات. من وهم التعارض مخطئ, من وهم التعارض فهو مخطئ. وللعلماء في نزول القرآن مذهبان أساسيان, مذهبان للعلماء في نزول القرآن مذهبان. المذهب الأول, المذهب الأول بارك الله فيكم, وهو مذهب ابن عباس رضوان الله عليه, أن القرآن وجماعة طبعا من جمهور العلماء, أن وهو كلام يعني قول جمهور العلماء, أن المراد بنزول القرآن في تلك الآيات, يعني في الآيات المذكورة آنفا, أنه نزل نزولا واحدا إلى بيت العزة, إلى بيت العزة في السماء الدنيا, يعني من اللوح المحفوظ إلى بيت العزة.
ثم نزل، ثم نزل في 23 سنة مفرقان على النبي صلى الله عليه وسلم بحسب الوقائع والأحداث في بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا كيف علمنا نحن أنه نزل في 23 سنة؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم أوحي إليه وكان عمره 40 سنة، فأوحي إليه في مكة 13 سنة وفي المدينة بارك الله فيكم 10، ومات وهو ابن 63، فصاروا 23 سنة كما رواه البخاري بارك الله فيكم. وأدلة هذا القول عن ابن عباس قال: أنزل القرآن جملة واحدة إلى السماء الدنيا ليلة القدر، ثم أنزل بعد ذلك في 20 سنة. قال ثم قرأ ابن عباس: ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسير سورة الفرقان. وعنه كذلك أنه القرآن وضع في بيت العزة كما روى الحاكم في السماء الدنيا، فجعل جبريل ينزل به على النبي صلى الله عليه وسلم. وكذلك عن ابن عباس: أنزل القرآن جملة واحدة إلى سماء الدنيا، وكان بمواقع النجوم، وكان الله ينزله على رسوله صلى الله عليه وسلم بعضه في إثر بعض. وكذلك عن ابن عباس كما عند الطبراني: أنزل القرآن في ليلة القدر في شهر رمضان إلى سماء الدنيا جملة واحدة، ثم أنزل منجما أي نجوما أي منجما. أما المذهب الثاني، هذا مذهب ابن عباس. أما المذهب الثاني بارك الله فيكم، وهو الذي روي عن الشعبي أن المراد بنزول القرآن ابتداء نزوله على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان الابتداء في ليلة القدر في شهر رمضان وهي الليلة المباركة، ثم تتابع نزول القرآن بعد ذلك متدرجا مع الوقائع والأحداث في قرابة 23 سنة، فليس للقرآن سوى نزول واحد وهو نزوله منجما على النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وهذان المذهبان المذهبان الأساسيان. وهناك مذهب ثالث هو اجتهاد، قالوا أن القرآن أنزل إلى السماء الدنيا في 23، قدر في كل ليلة منها ما يقدر الله إنزاله في كل السنة، يعني في ليلة القدر في 23 سنة في كل ليلة القدر ينزل الله سبحانه وتعالى شيء منه، وفي كل ليلة قدر ينزل من السماء الدنيا لسنة كاملة. وهذا اجتهاد بعض المفسرين لا دليل عليه. والراجح أن القرآن له تنزلان: نزوله جملة واحدة إلى بيت العزة، ونزوله من السماء الدنيا إلى الأرض مفرقا في 23. وقد نقل القرطبي عن مقاتل بن حيان حكاية الإجماع على نزول القرآن جملة واحدة من اللوح المحفوظ إلى بيت العزة في السماء الدنيا. وقيل السر في إنزاله جملة إلى السماء تفخيم أمره وأمر من نزل عليه، وذلك بإعلام سكان السماوات السبع أن هذا آخر الكتب المنزلة على خاتم الرسل لأشرف الأمم وقرب إليه. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. ده قرآن، ده قرآن استسبوخ الله سبحانه وتعالى، und das ist das Wort Allah سبحانه وتعالى. Allah hat das gesprochen und das wurde in der aufbewachten geschützten Tafel geschrieben in Lauh al-Mahfuz. Und der Koran wurde dann herabgesandt von der geschützten aufbewahrten Tafel
natürlich mittels Jibril alayhi salam, der kam zum Propheten Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Manchmal kam Jibril in Gestalt von einem Menschen und er hat dem Propheten sallallahu alayhi wa sallam gesagt. Manchmal kam Jibril in seiner englischen, das wird Engel, Form, dass der Prophet sallallahu alayhi wa sallam ihn nicht gesehen hat. Und manchmal kam Jibril mit seiner Schöpfung. Das bedeutet, wie Jibril erschaffen wurde, der hat 600 Flügel und er hat Horizont eingenommen. Und manchmal war das Traum für den Propheten sallallahu alaihi wasallam oder etwas, was der Prophet sallallahu alaihi wasallam bekommen hat. Und so wurde der Koran herabgesagt. So hatte der Prophet sallallahu alaihi wasallam das bekommen. Aber die Frage ist, wie wurde der Koran an sich selbst herabgesandt dann? Und hier, Barakallahu fikum, sagt Allah, haben die Gelehrten zwei Ansichten. Zwei Ansichten. Das wird die Herabsendung vom Koran. Warum haben die Gelehrten mehrere Ansichten in diesem Zusammenhang? Weil wir verschiedene Belege haben. Und manche Gelehrten haben diese Belege, diese Beweise anders verstanden. Und so, Barakallahu fikum, Allah subhanahu wa ta'ala sagt in Surat al-Baqarah, Q, die Ayah, Barakallahu fikum, das ist die Surah 2, der 184. Allah sagt, Shahru Ramadan, der Monat Ramadan, in dem der Koran herabgesandt wurde. Im Koran gibt es die Rechtleitung für die Menschen und die Beweise von der Rechtleitung und von der Unterscheidung zwischen Recht und Unrecht oder falsch und richtig. Auch Allah subhanahu sagt, Inna anzalnahu fi Laylat al-Qadr, Surat al-Qadr, das wird Nacht der Bestimmung, die Ayah 1. Barakallahu fikum, Allah subhanahu sagt, wir haben den Koran, wir haben ihn in der Nacht von der Bestimmung herabgesandt. Surat al-Qadr. Und dann Barakallahu fikum in Surat al-Dukhan, Rauch, Allah subhanahu wa ta'ala in Ayat 3, Allah subhanahu wa ta'ala sagt, Inna anzalnahu fi Laylat al-Mubarak. Wir haben den Koran, wir haben ihn in einer gesegneten Nacht herabgesandt. Das bedeutet, hier versteht man, der Koran wurde in einer Nacht herabgesandt. Und man könnte verstehen, auf einmal. Und man könnte verstehen, der wurde in dieser Nacht herabgesandt und das war der Anfang. Der Anfang der Herabsendung. Und deshalb haben die Gelehrten zwei Ansichten. Eine Ansicht ist, der Koran wurde auf einmal von der geschützten, bewachten Tafel, Allahu Mahfuz, zu einem Haus in der untersten Himmel. Und das heißt Haus der Ehre oder Stolz, Beit al-Izza. Und dann, innerhalb 23 Jahren, wurde der Koran von diesem Beit al-Izza dem Propheten sallallahu alaihi wasallam weitergeleitet durch Jibril alaihi salam in diesen 23 Jahren. Und das war die Zeit, die der Prophet sallallahu alaihi wasallam als Prophet und Gesandter die Offenbarung bekommen hat. Wie haben wir das gewusst? Barakallahu fikum, der Beweis dafür. Ibn Abbas sagte, der Prophet sallallahu alaihi wasallam war 40 Jahre alt, 40 Jahre alt. Er hat die Offenbarung bekommen und er war dann 13 Jahre in Mekka und 10 Jahre in Medina und dann starb er mit 63 Jahren. Das heißt, wenn du so rechnest, dann sind das 23 Jahre für die Herabsendung vom Koran. Aber vereinzelt. Und deshalb sagen diese Gelehrten, die diese Ansicht vertreten, die sagen, es gibt zwei Herabsendungen. Einmal auf einmal von der bewachten Tafel
zu Haus der Ehre und des Stolz und dann 23 Jahre. In diesen 23 Jahren, dann ist das die zweite Herabsetzung. Die anderen sagen nein. Die Sache, oder nicht nein, sondern sie sagen, die Sache ist so, der Koran wurde herabgesandt am Anfang in der Nacht der Bestimmung. Das wird Laylat al-Qadr. Und das ist genau, was Allah subhanahu wa ta'ala gemeint hat, gesegnete Nacht. Und dann wurde langsam sozusagen herabgesandt in diesen 23 Jahren. Es gibt eine dritte Ansicht, was beweislos ist. Und zwar, da haben sie gesagt, ja, der Koran wurde jedes Jahr in Laylat al-Qadr für ein Jahr herabgesandt. Und so in 23 Jahren. Und der Prophet sallam bekam dann jedes Mal ein Stück davon. Ich meine, wenn man aber das betrachtet, barakallahu fikum, dann würde man die erste Ansicht von Ibn Abbas bestätigen. Warum? Weil Ibn Abbas Beweise dafür geholt hat. Und übrigens, die Beweise von der zweiten auch Ansicht sind dabei. Und das ist die beste Erklärung. Und zwar, barakallahu fikum, Ibn Abbas sagte, der Koran wurde auf einmal von der aufbewachten Tafel zu Haus der Ehre in der untersten Himmel Barakallahu fikum gebracht und dann wurde das in 23 Jahren dem Propheten sallallahu alaihi wasallam weitergeleitet. Bezüglich was passierte, passiert etwas, bekommt der Prophet sallallahu alaihi wasallam die Offenbarung. Und das ist der Unterschied zwischen Koran und Tora und Evangelium. Weil Tora und Evangelium, die wurden auf einmal offenbart. Nicht nach der Zeit, auf einmal. Aber beim Koran war das mit der Zeit. Warum? Weil der Koran, barakallahu fikum, das letzte Buch Allahs ist und die letzte Offenbarung. Und nach dem Koran gibt es keine andere Offenbarung dann. Es gibt kein Buch mehr. Und es gibt nach dem Propheten sallam, nach dem Propheten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, es gibt keinen anderen Propheten und es gibt auch keinen Gesandten, der danach kommt. Und weil die Botschaft von unserem Propheten sallam die Vollendung der Religion ist, dann kam der Koran langsam in diese 23 Jahre und barakallahu fikum wurde sozusagen den Bewohnern vom Himmel vorgestellt. Der Koran wurde herabgesandt als Ehre für dieses Buch und für diese Umma und für diesen Propheten. Und das ist unser Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sahbihi wa sallam. Barakallahu fikum. Der Koran. Al-Quran nazala bi lughati al-Arab. Bi lughatin arabiyyatin wadih. Wa nazal ala an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Fa al-inzal wa al-tanzil yufarriqu ba'd al-ilm, walakin huwa nazala munajjaman fi 23 sana. على النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم والحكمة في ذلك أنه نزل في 23 سنة. أولا بارك الله فيكم تثبيت فؤاد النبي صلى الله عليه وسلم حتى النبي صلى الله عليه وسلم يعلم أنه الحق. تثبيت فؤاد النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وتصبير النبي صلى الله عليه وسلم حتى يصبر. وكذلك بارك الله فيكم الاعتراض أو الرد على اعتراضات الكفار. والرد على كون القرآن أنزل منجما قال تعالى وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة يعني كما أنزل
على الرسل من قبله. فقال تعالى: كذلك لنثبت به فؤادك، يعني أنزلناه لنثبت فيه به فؤادك، وليس مثل الكتب الأخرى التي أنزلت. وذاك أمر الله سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم بالصبر. أما الحكمة الثانية بارك الله فيكم فهي التحدي والإعجاز. قال تعالى: ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. ما يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق، فإذا قالوا عندنا الحق وأحسن تفسيرا، أكثر من ذلك الحق. فذاك تحداهم الله سبحانه وتعالى أن يأتوا بآية، أن يأتوا بسورة، أن يأتوا بعشر سور، أن يأتوا بمثل هذا القرآن، ما استطاعوا. والحكمة الثالثة: حتى يتيسر حفظ القرآن وفهم القرآن لهذه الأمة. قال تعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر، أي يسره الله سبحانه وتعالى. فسبحان الله يا أخوة، هل رأيتم أحدا يحفظ كتابا بغير لغته ويرتله ترتيلا إلا القرآن؟ فسبحان الله. فلذلك يسره الله سبحانه وتعالى الحفظ. فالتيسير كان هذا، أنه كان قال أبو العالية قال: تعلموا القرآن خمس آيات خمس آيات، فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأخذ من جبريل خمسا خمسا، وكذلك عن عمر: تعلموا القرآن خمس آيات خمس آيات، يعني كان ينزل وبحسب الوقائع وبحسب الوقائع. الحكمة الرابعة هي مسايرة الأحداث والتدرج في التشريع. يعني لما يصير شيء فينزل الله سبحانه وتعالى القرآن، ومسألة التشريع أنه أولا مثلا كانت في عهد مكة كانت مسائل العقيدة ومسائل الإيمان، ثم صارت في المدينة الصلاة ثم الصيام ثم الزكاة ثم الحج إلى غير ذلك من الأمور. فهذا فيه تيسير بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا على الأمة. وقضايا التشريع، قضايا التشريع مثل تحريم الخمر وتحريم هذه المسائل. خامسا بارك الله فيكم، الحكمة الخامسة أنه دلالة قاطعة على أن القرآن تنزيل من حكيم حميد، أي ليس من كلام البشر، ولا يمكن لبشر أن يأتي بمثل هذا القرآن، لأنه من عند الله سبحانه وتعالى، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. فذاك بارك الله فيكم نزل القرآن منجما في هذه 23 سنة وثم جمع. والمرة القادمة سنتكلم عن جمع القرآن، كيف جمع القرآن بإذن تعالى. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Der Koran wurde in der arabischen Sprache herabgesandt. Das heißt, in der Sprache vom Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Übrigens, auch Tora, Zabur, das heißt Psalmen und Evangelium, El-Injil, die wurden auch in diesem Gebiet herabgesandt. Das war in dem Gebiet in Syrien, Palästina und natürlich Barakallahu fikum in Mekka, das heißt heute in Saudi-Arabien. Das waren in diesen Gebieten, dass der Koran, Tora und alles herabgesandt wurde. Und Barakallahu fikum, der Prophet sallallahu alaihi wasallam war Araber und seine Sprache war Arabisch. Und die Araber waren Leute, die nicht viel gelesen haben und geschrieben haben. Das kam alles nach dem Islam. Aber die Araber waren stolz auf ihre Sprache, auf ihre Sprache. Und deshalb kam der Koran auch in ihrer Sprache, und das war für sie ein Wunder, weil diese Form von der Sprache für die Araber war für sie etwas faszinierend. Deshalb sagte einer von ihnen:
Das ist kein Magie, das ist kein Gedicht. Das ist etwas, wenn du das liest, dann bekommst du Süße auf deiner Zunge und du bekommst Ruhe in deinem Herzen. Und das bringt dich zum Nachdenken. Und wirklich, wenn du die Wortwendungen und die Wortwahl und die Sätze des Korans, wenn du Arabisch natürlich, wenn du diese, Barakallahu fik, wenn du dieses Gefühl hast für die arabische Sprache, dann kannst du nur fasziniert sein von dem Koran. Natürlich, wenn du das tausendmal erzählst den anderen, die keine Muslime sind oder die die arabische Sprache nicht verstehen, die werden das nicht begreifen, was wir sagen. Und die werden uns kritisieren, vielleicht auch uns beschimpfen, aber das ist ihre Sache, kein Problem. Am letzten Tag werden wir sehen. Aber auf jeden Fall, Barakallahu fikum, sagt Allah, die Sache ist so, subhanallah. Ich meine, der Koran war ein Wunder. Und das ist Wunder von unserem Propheten Muhammad. Und das bleibt sein Wunder. Übrigens, nochmal die Frage. Schaut mal, wie viele Völker den Koran angenommen haben. Und obwohl der Koran in der arabischen Sprache ist, lernen sie den Koran auswendig in der arabischen Sprache, nicht in ihrer Sprache. Und die können sich erinnern und die lesen den Koran. Und da gibt es nirgends oder nichts, so wie der Koran. Die sind mehr als 600 Seiten. Und die sind so viele Wörter. Die sind 6240 circa Ayat. Und die sind circa 73.000 oder 300, ungefähr 73.000 Wörter. Und die Leute, Barakallahu fikum, lernen das auswendig. Auch zum Beispiel Leute aus England, Leute aus Deutschland, Leute aus Frankreich, Leute aus Indonesien, Japan, China, auswendig. Persen, Türken, die sind kein Araber, die Persen und die Türken. Aber weil sie den Islam angenommen haben, dann denken die Leute, die wären Araber, weil sie Koran lesen. Subhanallah. Deshalb, Barakallahu fikum, das bleibt ein Wunder. Und das bleibt die Stärke des Korans, die Sätze. Und die Araber waren Spitzenreiter in ihrer Sprache und dann kam der Koran für sie als etwas, was sie gesagt haben selber am Ende. Das könnte niemals von einem Menschen sein. Das könnte niemals von einem Menschen geschrieben sein. Oder das könnte nicht von einem Menschen erfunden sein. Könnte nie. Und so, Barakallahu fikum, wurde der Koran herabgesandt in diesen 23 Jahren. Warum? Oder was sind die Weisheiten? Einige Weisheiten. Wir reden über einige Weisheiten. Ich werde auch nicht für jede Weisheit die Belege und Beweise aus Koran jetzt bringen, sonst werden wir lange dafür brauchen. Aber erstmal, Barakallahu fikum, als Festigung und Standhaftigkeit für den Propheten sallallahu alaihi wasallam. Damit der Prophet sallallahu alaihi wasallam immer standhaft bleibt und damit er fest auf dem Weg bleibt, da kommen einige Ayat, da kommt, wird etwas vom Koran offenbart und dann später noch etwas. Und dann kommen diese Ayat sozusagen mit den Themen, die passieren. Passiert etwas, dann kommt der Koran. Oder die Leute fragen, stellen eine Frage. Der Prophet weiß nicht, dann wartet er auf Offenbarung von Allah subhanahu wa ta'ala. Und das machte den Prophet sallallahu alaihi wasallam standhaft. Und sein Herz war natürlich voll mit dem Glauben, weil er der Erste ist oder derjenige, der Stärkste im Glauben ist, dass er weiß, er hat die Offenbarung von Allah subhanahu wa ta'ala bekommen. Deshalb sagt Allah subhanahu wa ta'ala, وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا, diejenigen, die den Kufr verinnerlicht haben, die Wahrheit nicht annehmen, لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدًا, wäre es so gewesen, dass der Koran ihm auf einmal offenbart wurde, dann sagt Allah subhanahu wa ta'ala, كَذَلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ, so wurde das nicht auf einmal herabgesandt, wie die anderen Bücher, damit dein Herz standhaft und fest auf dieser Religion bleibt. Und Allah sagt, wenn sie dir ein Beispiel geben, dann geben wir ein Beispiel, was und was Besseres ist.
Zweitens, barakallahu fikum, als Weisheit, das war die Herausforderung und das Wunder. Allah subhanahu wa ta'ala hat die Araber damals herausgefordert, dass sie ein Ayah wie der Koran bringen, und die könnten nicht. Das hat angefangen erstmal mit 10 Suren, dann mit einer Sure, dann mit einer Ayah, dann etwas vom Koran bringt. Manche sagen, ja, wir können auch so ein Ayah vom Koran jetzt erfinden. Das geht nicht darum, dass man 2 Wörter oder 3 Wörter in einen Satz tut, sondern man sollte das im Gesamten, im Allgemeinen betrachten, wie diese zum Beispiel Zeitsprünge im Koran sind, wie die Geschichten von Propheten erzählt worden sind von einem, der keine Christen, keine Juden in Mekka gehabt hat. Es gab in Mekka keine Christen und keine Juden. Aufpassen in diesem Zusammenhang. Weil einige behaupten, der Prophet hätte das von einem Christen gelernt. Deshalb sagte Allah subhanahu wa ta'ala im Koran, die Behauptung, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam das von jemandem genommen hat, ist natürlich unwahr. Warum? Weil derjenige, den sie meinen, kein Araber ist. Und dieser Koran ist mit einer deutlichen, hervorragenden arabischen Sprache herabgesandt. Drittens, barakallahu fikum, damit die Leute den Koran lernen und damit das Lernen, auswendig Lernen vom Koran leichter wird. Und so haben die Leute das gelernt. Und das ist der Beweis hier. Es gibt kein Buch auf dieser Erde, das so viel auswendig gelernt wird wie der Koran. Und subhanallah, das andere auch, überleg dir, du bist da, jetzt zum Beispiel ich. Ich habe das von meinem Lehrer oder von einigen gelernt. Und diese haben das von anderen gelernt. Und so eine Kette bis zum Prophet sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Das wird vom Propheten zu mir. Eine vollständige Kette. Barakallahu fikum, jazakumullah khair. Da gibt es sowas nicht. Wo gibt es sowas? Dass du eine Kette über 1400 Jahre hast und jeder kennt den anderen und die wissen, was sie gelernt haben. Und die sind nicht 1 und 2 und 5 und 10. Die sind Millionen von Menschen. Dann barakallahu fikum, jazakallahu khair. Allah subhanahu wa ta'ala sagt das auch im Koran. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَالْمُدَّكِرِ. Dann viertens, damit die Religion vervollständigt wird und auch die Ereignisse und die Erlebnisse, die werden beurteilt oder die werden erklärt im Koran. Da passiert etwas Neues, dann bekommt ein Ayah. Dann bekommt etwas im Koran, dann das geklärt wird. Barakallahu fikum, jazakallahu khair. Und dann die Urteile der Religion. Ich würde immer sagen, man sollte nicht Gesetze der Religion sagen, sondern wir haben Regeln und wir haben Urteile in der Religion. Deshalb diese Urteile und diese Regeln, die in der Religion sind, die kamen langsam, langsam. Nicht vom ersten Tag kam, betet, fastet, kein Alkohol, kein Schwein, das nicht, das nicht, das nicht. Nein, das hat Zeit gebraucht. Zeit gebraucht. Zum Beispiel Bedeckung von der Frau kam nicht nach 2 Jahren Islam. Das Gebet kam nicht nach 2 Jahren oder 3 Jahren. Das Fasten, Zakat, Hajj und solche Themen, die kamen erst später. 13 Jahre in Mekka gab es keine Anforderungen, dass die Leute fasten und dass die Leute beten und so weiter. Das wird das Pflichtgebet. Sondern das kam später. Und das ist natürlich eine Weisheit. Fünftens, barakallahu fikum, dass der Koran niemals von einem Menschen ist, sondern dass es von demjenigen, der alle Menschen erschaffen hat. Und so hat Allah subhanahu wa ta'ala, das sind einige Weisheiten. Und so kam der Koran, da haben wir auch das Lernen, dass wir langsam, stückweise, schrittweise den Koran lernen. Und so kam der Koran zum Beispiel, die Sahaba haben, die Gefährten vom Propheten haben 5 Ayah gelernt, dann 5 Ayah gelernt, dann 5 Ayah gelernt. Die haben das gelernt, gelesen, verstanden, praktiziert und dann kamen die anderen
Langsam. Deshalb auch sagen wir unseren Neulingen, die den Islam annehmen, oder Kindern, wenn sie den Islam lernen, dann langsam, nicht alles auf einmal. Wenn du alles auf einmal haben willst, dann wirst du auch alles auf einmal verlieren. Möge Allah subhanahu wa ta'ala das bewahren. Möge Allah subhanahu wa ta'ala von mir und von euch annehmen. Und so kommen wir zu Ende des Unterrichts von heute. Subhanakallah wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik wa iyyak. Wir machen das so heute, barakallahu fikum, die Brüder und Schwestern im Internet. Die Brüder und Schwestern im Internet. Wir werden nur kurz eine Minute Pause machen und dann kommen wir wieder rein. Damit wir trennen zwischen Unterricht und zwischen Fragerunde. Barakallahu fikum, sagum lachen. Damit die Leute, die nur den Unterricht anschauen wollen, bei YouTube oder bei Instagram, bei Facebook, und bald werden wir auch in TikTok live, endlich TikTok live senden. Weiß nicht alle. Ja, Vimto, ja. Und auch wir sind bei Telegram in unserem Infokanal. Da kann man auch zuhören. Also, wer nicht sehen will, nicht mitmachen will, da kann man barakallahu fikum auch das machen. Barakallahu fikum, sag mal, nur kurz. Kurz.